Hallo und willkommen zu Skyblock. Ja, endlich wieder. Woo! Ja, sehr schön. Ja, sorry, dass es so lang gegangen ist. Wir haben kleine oder große, kann man auch sagen, Pause, kann man auch irgendwie keinen Bock haben und ich habe auch viel keine Zeit gehabt, weil wir. Ja, okay, stimmt. Ey, ja, lass dich nicht sterben. Und ich habe auch viel nicht Zeit gehabt und nicht so Bock gehabt, ja, wenn ich ehrlich bin. Jetzt sind wir wieder zurück, für das Mal einmal, ja. Und ich würde sagen, tun wir jetzt nicht lang um den heißen Brei reden und machen wir weiter. Ich probiere jetzt anders zum Aufnehmen. Ich habe das Headset nicht mehr an, sondern ich habe so hergehängt an meinem Hals und so, ja. Ich hoffe, es geht. Was hast du wollen sagen? Eben, wir haben ja ab übermorgen wieder Schule. Hey, sorry, Mann, ich muss, glaub, die ein bisschen lauter stellen, weißt du nicht? Du bist Ach, voll leise. Mann. Weißt du nicht? Ja, du bist lauter bei mir. So, Eben, wir haben ja am Montag wieder Schule. Leider. Gell, Dennis? Ja, oh, sag ich nicht. Aber irgendwie so denken dran, denke ich eigentlich gar nicht so. Ich würde sagen, wir können, komm, komm, komm zurück, man, komm zurück. Komm zurück, bitte. Wir machen kurz einen Cut und dann können wir nicht den Bruder fahren. Komm wieder zurück ins Haus. Und wir kommen gleich wieder. Schöne Leute. Genau. Hallo, da sind wir wieder. Ja, Ton sollte einigermaßen stimmen, sollte, ja, sollte, glaub, echt gut sein. Und ich würde sagen, gehen wir in den Krieg. Mehr aus. Oh, ein Creepy. Achtung, Mann, pass auf. Alter Scheiße. Nein! Boah, Mann, ey. Noch ein Schuss, noch ein Schlag, glaub. Nein. Schön. Bam, bam. Oh, du Halle. Komm zurück, alter Mann. Scheiße. Du, what the fuck, Mann. Ich komme nicht drüber. Haha, so krank, Mann. Hören wir in Minecraft Ton? Ich weiß gar nicht. Warte. Ey, warte, ich muss. Ton ist ein bisschen riesig. Okay. Alle schießen sich gegenseitig ab, Mann, ja. Die dumme Sache, Mann. Ah, geil. Oh my God. Okay, jetzt sollte man eigentlich den Ton auch hören. Und ja, ich würde sagen, Themen haben wir noch nicht fertig besprochen, alle. Wir könnten das gerne mal machen von mir aus. Ah ja, noch auch Bogen, aber kein Pfeil natürlich. Das ist natürlich Hammer und das Schmied ist schon gerade ein bisschen am Fighten. Sieht so aus. So. Voll, ne? Ich fuhr da mal und komme. Ey, alles mi. Oh, sorry. Der war nicht die Luft. Zum Glück nicht vorne. Kannst du abschiessen, merci. Ich habe kein Cobblestone. Eben, Themen. Ich schaue kurz wieder, warte schnell. Ja. Ich habe da das aufgeschrieben, immer noch. Von letztem Mal. Und das ist ja natürlich Hammer so. Oh Mann, nicht Facebook, nein. Okay, Memo. Lass nicht so. Hm? Lass nicht so. Nein, nein, ich meine. Genau, Velodiebstahl. Das Genau. ist auch. Hä? Das hast du vorgeschlagen. Genau, Velodiebstahl. Ja, ich bin jetzt auf das Thema gekommen, weil wir schon mal eins geschrieben Ende! Weil Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Er ist runtergefallen. Weil schon mal mir ein Velo geklaut hat und dafür ein auch gutes. Ja, aber der, der das gemacht hat, ich hasse den. Ich weiß nicht wer, leider. Und das finde ich echt mies, so Velo klauen, ich könnte das nie, so Velo klauen. Das finde ich einfach asozial, Velo klauen. Und sehr, Velo klauen, klaut, oder noch recht viel. Ich habe auch einen Kollegen, der schon mal geklaut worden ist und so. Ja, heutzutage ist es schon schlimm, Achtung, Creeper kommt. What the fuck? Aber ist er. Eben ja, hast du noch etwas zu dem Thema? Nein. Nicht? Okay, Velodiebstahl, ja, ist jetzt wirklich nicht gut. Schreibt auch her, ob euer mal ein Velo klar ist natürlich, und wenn das nicht ist, ist auch privat, auch wenn ihr es wollt. Mir egal, also. Ist auch eine Entscheidung, muss man sagen. Ich zwinge euch nicht, das will ich gar nicht. Ich bin da sehr offen. Oder eben, ja genau, ja, natürlich könnt ihr immer noch Ideen in der Videobeschreibung reinschreiben. Natürlich haben wir nie eigentlich so viele Ideen. Jetzt haben wir vielleicht noch drei Themen, die wir besprechen wollen. Eben, das ist schon nicht ganz viel. Und das ist ein Skelett, das ich mit einem gekillt habe. Chillig, chillig. Und ich würde sagen, oh, Creeper. Nein! Kein Schaden, kein. Geil, kein Schaden fast. No! Fuck. Ich sterbe, glaub. No! Oh mein Gott, meine Monster fallen tot, jetzt schon. Hey. Fuck, wir sind in die Monster fallen Ding, so ein Creeper runtergekommen ist, man. Jetzt hat er Schweinkeit. Kommt noch etwas? Schmäht, bist du wieder so riesig? Ich bin etwas zum Studieren. Ah, du studierst schon immer. Oh mein Gott, voller Monster. Dann nimm dir den Griff, ja. Du heilige Scheiße. Voller Monster. Oh mein Gott! Hilfe! Oh shit! Creeper, Creeper! Scheiße! Alles bei den Monster. Fuck! Schmidt, kannst du mir helfen kommen? Komm mal. Oh mein Gott. Jetzt ist kein Monster mehr. Alter! Wir sind alles durch unsichtbar. Ich krieg sehen kein Monster nichts. Ey, ich muss kurz gehen. Ich muss auch Left the Game machen. Alter, ich nicht, kein Monster mehr gesehen nichts. Ah, da sind okay. Das erklärt sich alles nicht. Ist aber eben, gell, ist mir auch einer runtergekommen. Und du da haust jetzt auch ab und ich kann dich nicht angreifen, toll. Ah, du, ja, der killst mich einmal. Hab ich so gemacht, ja. Hey, ich muss mir mal schwer machen. Und alles sortieren, boah, das ist nicht. Enderman. Chillig. Killt, hä? Mhm. Schön. So, das ist Holz, Essen. Irgend alles. Wo bist jetzt du? Da oben. Ein Fighter. Das ist so ein Enderman, also ein Creeper, ne? Ja. Ah, geil. Zwei Creeper, drei Creeper. Alter! Oh mein Gott. Alter Mann! Sorry. Alles kaputt! Oh, ich bin nur runtergefallen. Ey, mein Schwert ist kaputt. Wieso? Oh! Oh mein Gott! Was hat uns das zu tun? Zwei Creepers sind explodiert. Ich sage nichts mehr. Ja, bei mir ist nur einer, also. Eben, bei dem sage ich jetzt nicht mehr noch gesagt. Ja, eben. Schule, morgen letzt Ferientag. Oh mein Gott, ja. Ja, wir nehmen es chillig, finde ich jetzt. Komm, also, die ersten Tage sind eh nicht ganz streng. Das kommt recht schnell an. Ja, das ist schon. Säcke dann immer so wie Primar, aber schaffen wir schon. Okay, noch einmal. Und ja, ich entschuldige mich noch für das Rauschen. Oh, genau, alles gut. Sorry, aber irgendwie ist das einfach da. Genau, ja, er merkt man eben, das rauscht du beim Schmidt über Skype. Natürlich ist es nicht gut, aber wir können nicht machen, leider, ne? Und ja, wir müssen jetzt einfach mit dem uns abfinden. Oh mein Gott, das ist ja normal so gut. Und ich bin ein bisschen im Cobblestone Farm wieder mal. Auch wieder mal schön, ha? Mhm. Ja, ich hoffe jetzt wirklich nicht, dass er enttäuscht sind oder verrückt sind auf uns, dass es so lange gegangen ist. Aber Let's Play habe ich einfach keinen Bock mehr. Entschuldigung, aber... Und ja, während der Schulzeit wird es vermutlich auch länger gehen, weil wir Wir haben, Schule ist einfach wichtiger und Ja, selbst sowieso. Ja, sorry, aber weißt du, wir müssen auch für die Zukunft langsam sorgen und so. 2 Sek, also die wichtigste Schule, was es gibt in der Oberstufe. Also muss ich dahinter. Ja. Scheiße. Ja. Ja, und ich will ja Informatiker werden, das kann ich auch sagen. Und dann muss ich noch mehr dahinter, vor allem bei Mathe. Ich bin ja Schnuppertag gewesen, habe ich gesagt schon mir. Und dort haben sie uns gesagt, was man braucht. Mathe muss man gut sein und Englisch muss man auch beherrschen können, Schriftenglisch, halt so Computer ist alles auf Englisch ja, bei den meisten. Wenn ich mich anstrenge, schaffe ich schon. Ich muss auf dahinter gehen, oder? Das ist bei mir ein bisschen das Problem. Das ist auch bei allen das Problem. Sepp stimmt. Bist du gerade am Flicken, oder? Ja. Ah, chillig. Ich komme auch gerade in ein bisschen Cobblestone gefahren. SMS. SMS. Sorry für das SMS. Kein Problem. Schon easy, easy. Ey, ja, du weißt, da wird das Loch, aber Ja, ich habe einfach irgendwo geflickt. Checks. No problem. Kein Problem. So, jetzt noch. Okay, das sieht doch schon gut aus, oder? Einigermaßen. Oh. What the fuck? Oh, bei mir go! Bei mir kommt jetzt auch etwas. Federer siegt im Halbfinale von Chicago. Shinki. Was hat jetzt schon wieder ein Match gehabt? Bleibt damit Welt Nummer 1. Ey, chillig. Und ja, Federer wieder Top 1. Also ja. Schon vor der Olympia, aber ja, ist chillig. Und ich muss kurz Cut machen, meine Eltern sind gekommen. Warte mal kurz. Jetzt sind wir wieder, ja, da sind wir wieder. Ja, meine Eltern sind gekommen, meine so, das, der Folge für fertig vorbei. Dass sie vorbei ist und so, ja. Ich weiß nicht, was ich rede für einen Scheiß. Ich mach mal oben weiter. Voll. Voll, ey. Oh Mann, ich fehle. Und ja, mit der Maus geht jetzt auch wieder besser, nicht wie letztes Mal schon. Mit haben wir gezeigt, wie man es besser kann machen kann. Dass das Rad nicht immer so umrollt, sondern so höckerlet, wie die Allmaus und so. Sehr nett von dir. Kein Problem. Okay, wir haben jetzt viel Arbeit noch da oben. In manchen Fall müssen wir jetzt alles aus. Ja, okay, das geht noch nicht schnell, ja, voll. Wasser müssen wir dann auch noch platzieren, alles drum und dran. Und ich würde sagen, ich würde gerne an der Gamescom sein. Ja. Ich weiß auch nicht, wieso ich jetzt drauf komme, aber ja, eben Gamescom ist ja, glaub, gestern und vorgestern. Nein, gestern hat sie angefangen. Ja, glaub, gestern. Und Gamescom, Alter, das wäre mein Traum, nicht mal gehen. Die Ihnen auch? Mit? Hat die gestern angefangen? Ja. Das Geld ist nicht für Scheiß. Oder Donnerstag ist es, glaub, angefangen. Was ist heute? Was ist heute? Samstag. Was ist gestern gewesen? Freitag. Also die Pizza Mini hat am Freitag angefangen aufzunehmen, das heißt eigentlich, dass dort angekommen sind, finde ich. Oder Donnerstag hat angefangen, genau sie. Der Krank hat aber schon Mittwoch, glaub ich, gefehlt. Schon? Ja. Okay, das weiß ich nicht. Eben, wie findest du, würdest du schon mal gerne dorthin gehen? Ja. Alter, ich würde so gerne mal so richtig Gamescom da rein. Eben ja, Pizza und so, eben, die sind dann wirklich dort berühmt gewesen, haben Unterschriften gegeben und der Gronk 100 sie auch mal. Boah, Alter, du glaubst nicht, einen Kanal gefunden, wo Musikvideos hochladen, gell? Schmied. Weißt du, wie viele Abonnenten? Ja. 900.000. Und genau, und glaub 800 Millionen Klicks insgesamt. Meine Güte. Ich sag, ich hab halber gekriegt, ich so, what the fuck. Ja, die Außenseiter haben, glaub ich, 700.000 Abonnenten. Die Außenseiter, Freunde oder Fans, sorry, vielleicht, ich weiß nicht, ob es nicht stimmt, vielleicht habe ich unterschätzt, sorry. Ich habe eben gerade heute geschaut und ich weiß nicht mehr. Nein, Außenseiter sind echt gut, sehr, sehr gut. Finde ich so. Keine Ahnung, kennt sie nicht. Die Außenseiter. Nein. Die so, ja, ich will Teddybär geklaut und so. Nein, Nein, okay, kennst du nicht, okay. Ist chillig. Voll geht's voll ab, hey. So. Na. Wir sind manchmal wieder echt mal gut, hä? Aufs Mal. Da können wir leider nicht in den Krieg, außer wenn wir noch eine eigene Plattform haben. Also. Ja, die Folge ist heute zu Ende, liebe Leute. Liebe Leute, wir verabschieden uns heute. Ja, genau. Ja, das wär's vielleicht die letzte Folge vor der Schule, vielleicht auch die zweite. Wir sehen, morgen machen wir vielleicht auch noch eine raus. Am Nachmittag, am in der Abend. Wir sehen alles. Schöner Leute. Schöner. Haut rein, Leute. Das sagen alle YouTuber. Schöner.